echt so, wir haben gelingt Safi. Ja. Würde ich sagen immer. Jetzt geh aussi nochmal. Geh aussi nochmal. Jetzt geh nochmal aussi. Räumlich. Räumlich, du gehst da aussi, gehst da. Ich kann nicht, hey, ich kann nicht, das ist mir ich kann nicht da rausgehen, wenn da der Skischulraum ist. Hey, hey, wenn da der Skischulraum ist. Der Skischulraum ist in die Richtung aussi. Der Skischulraum ist da. Der Skischulraum ist da aussi. Der ist nicht da. Der ist da aussi. Da, ja, das ist ja mir wurscht, wo der Skischulraum ist. Du musst den Raum allein sehen. Nein, du musst das Ganze sehen. Und wenn das Moped so steht, ist die rechte Seite da und wenn's oben steht, ist da. Wo ist die rechte Seite vom Moped? Rechts, rechts. Der Skischulraum ist da. Wart, geht schon wieder aussi. Sie geht schon wieder. So, pass auf, da fällt dir dein Sessel nicht, bitte. Robert schlaft. Robert schlaft. Nein. Also, na. Franzi? Franzi? Schlafst? Ich hab nur, was ich hab gesagt. Seit 2 Jahren hab ich mehr Orientierung wie du. Nein. Vorher hast du's immer du gehabt. Nein, du hast keine Orientierung. Das ist über 50, ja. Seit 2 Jahren. Nein, was ich jetzt da sag, wenn ich heute aus dem Skischulraum rausgehe. Doch, jetzt tust du mal. Na, Franzi. Der Skischulraum ist in diese Richtung. Dann geh ich rechts und dann geh ich links auf. Ja, okay, okay. Ja. Und wenn ich zuerst tue. Jetzt, Franzi, jetzt deit einmal mit der Hand. Wo ist der Skischuhraum? Welche Seiten? Der Skischulraum ist mir wurscht. Am Balkon sagt er, welche Seiten? Gut, dass wir beim alten Zauchensessel sind, weil das zentral schaut nicht gut aus. Sag ich, Franzi, da ist kein Zentral. Das Zentral ist da hinten. Sicher, sagt er, da unten, das ist zentral. Sag ich, nein, da unten ist der Parkplatz, das ist Enzian, das ist das Nächste, das ist mir. Das Zentral ist da hinten.